Hey Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute habe ich wieder was Neues für euch. Und zwar habe ich mir vor ein paar Wochen hier das Solarpanel für mein Ring Video Doorbell 2 gekauft vom Hersteller Wasserstein. Und dieses wollte ich kurz hier im Video auch vorstellen. Ja, bevor wir anfangen, kurz das Intro und dann legen wir auch gleich los. Bis gleich. Sie oder wir, ich weiß, was ich wähle. Operation abgeschlossen. Gute Arbeit. So, willkommen zurück. Wie gesagt, das ist hier geeignet für das Ring Video Doorbell 2. Seht ihr auch hier auf der Verpackung draufstehen. Und dass es auch das 2er ist, zeige ich euch kurz. Ich nehme einfach mal hier kurz das Ganze ab. Und hier habt ihr den entfernbaren Akku, den ihr einfach aufladen könnt. Aber ihr wisst eigentlich Bescheid, wer das Gerät hat. Ja, wem das aber immer zu lästig ist, das immer von der Wand abzuschrauben und mitzunehmen, der kann das Ganze einfach mit so einem Solarpanel ausstatten und von diesen auch aufladen lassen. Vorneweg gleich zur Info, das Ganze dauert schon sehr lange, aber es lädt alle paar Stunden mal vielleicht ungefähr 1% auf. Und wie gesagt, das lässt ja den ganzen Tag oder wie gesagt für immer draußen einfach stehen und dann interessiert es euch eigentlich gar nicht, wie lange ihr braucht. Wichtig ist, dass euer Ring Video Doorbell damit auch hier mit Saft wieder befüllt wird, sag ich mal, und dass das Gerät auch ständig einsatzbereit ist. Ja, schauen wir uns einfach mal den Inhalt an hier. Hier haben wir das Solarpanel. Ist auch recht großes, muss es auch, damit es auch hier genug Saft bringt für unseren Doorbell 2. Hier hinten haben wir dann die einzelnen Anschlüsse. Die werden dann ganz einfach am Ring Video Doorbell 2 hier hinten angeschlossen. Ihr lockert hier einfach mal die Schrauben, macht das Ganze dann hier fest und schon seid ihr mit dem Solarpanel verbunden und euer Akku wird aufgeladen. Wie gesagt, wundert euch nicht, das geht nicht sehr schnell, es dauert, aber da das Ganze ja draußen hängt und ihr euch darüber überhaupt eigentlich keine Sorgen machen müsst, könnt ihr mal einfach mal alle paar Tage nachschauen, wie viel Prozent ihr jetzt habt. Also ihr solltet eigentlich immer wieder im Plus sein, je nachdem wie oft auch natürlich der Doorbell genutzt wird, wie oft der aktiviert wird, kann das passieren, dass er natürlich auch den Akku etwas schneller entlädt als auflädt. Ja, probiert es einfach mal aus. Also bei mir funktioniert das einwandfrei. Hier habt ihr auch eine Halterung, die ihr dann irgendwo festmachen könnt draußen. Und ihr könnt hier auch den Winkel einstellen, wie es am besten passt, damit da die Sonne auch hier komplett drauf scheint. Was haben wir noch? Wir haben hier auch eine Bedienungsanleitung mit dabei und auch hier Dübel und Schrauben. Ich habe meine genommen, aber hier werden auch gleich welche mitgeliefert, damit ihr das Ganze hier auch befestigen könnt. Ja, wie gesagt, im Prinzip sehr einfach. Es gibt hier keinen Ein- und Ausschalter oder sowas. Es funktioniert einfach, sobald ihr das an die Sonne stellt. Und ja, außerdem wird es auch nicht in der App angezeigt, dass es gerade aufgeladen wird. Das seht ihr erst, wie gesagt, wie gesagt, 1-2 Tagen, schaut mal wieder rein. Da sollte der Akku mehr Prozent haben als vorher. Wenn er nicht die ganze Zeit schon bei jeder Bewegung sich meldet, je nachdem, wo ihr das auch aufgestellt habt, wenn da zu viel Verkehr ist und er die ganze Zeit eingeschaltet wird, dann kann es aber auch passieren, dass der Akku trotzdem schneller leer wird, als was er aufgeladen wird. Ja, das Ganze kann ich euch jetzt natürlich nicht zeigen, weil wie gesagt, das dauert, bis da der ein oder andere Prozent an Akku wieder aufgeladen ist. Probiert es einfach mal selber aus. Es ist auf jeden Fall ein großes Solarpanel. Es sollte auf jeden Fall bei euch genauso hinhauen. Ja, über die Wintermonate ist klar, da kann es sein, dass das auch den Effekt nicht mehr so bringt wie im Sommer. Dann müsst ihr dann vielleicht wieder den Akku ab und zu mal wieder aufladen. Aber ist eigentlich auch bei den Ringsystemen überhaupt kein Problem. Also hier nehmt ihr den Akku raus und schon könnt ihr den kurz aufladen. Das Laden dauert auch nicht sehr lange und dann hält er schon wieder ein paar Wochen. Ja, hier geht es aber wie gesagt um das Solarpanel und das Ding tut auf jeden Fall seinen Teil.
Das gibt es auf Amazon. Ich werde es euch verlinken. Wieso jetzt hier zum Beispiel Ring selber nicht auf die Idee gekommen ist, mal das hier rauszubringen, verstehe ich nicht ganz, aber ist auf jeden Fall eine nette Sache. Und ja, wie gesagt, wem es gefällt, ich werde es verlinken. Ihr habt hier auch ein recht langes Kabel, also es sollte auf jeden Fall reichen. Ja, danke euch an dieser Stelle fürs Zusehen, Leute, und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao, ciao.